Auf Wiederhören! Oh, der ist doch weich! Schon wieder ein Neuer? Nein, nur mit Perwoll gewaschen! Ach so, mit Perwoll! Wie weich! Neu? Nein, aber mit Perwoll gewaschen! Das muss ich haben! Oh, weich! Die ist neu! Nein, mit Perwoll gewaschen! Für Wolle und alles feine Nabbitze! Perwoll, damit es Schmusewolle bleibt! Perwoll, damit es Schmusewolle bleibt!